Das ist der Napoleon PureView 42. Mir wurde berichtet, dass es da wohl nicht so viele Videos von gibt auf YouTube. Daher habe ich gedacht, machst du mal einfach ein kurzes Video. Gefragt wurde nach der Qualität. Und wie man schon sieht, also die Qualität ist sehr gut. Das ist jetzt natürlich nur ein Einsatz. Der Kaminsims ringsherum, den habe ich selber gemacht. So sieht der aus. Hier unten ist noch so ein kleiner Touch-Bereich. Da kann man den einschalten und ausschalten. Kann hier verschiedene Lichtvarianten einstellen. Weiß mit dabei. Wenn man möchte, kann man es auch nur weiß machen oder nur gelb. Heller und dunkler. Dann wurde gefragt, wie die Heizfunktion ist. Der hat jetzt 1500 Watt. Wir haben hier aber so knapp 45 Quadratmeter, 40 Quadratmeter Wohnzimmer. Das reicht eigentlich nicht aus, um das alleine damit zu heizen. Aber wir haben den auch nur gekauft, weil er uns halt optisch gut gefiel und eine schöne Stimmung hier macht. Hier oben kommt die Wärme dann raus. Dann wurde auch gefragt, wie laut ist das denn, der Lüfter? Da gibt es verschiedene Stufen. Das ist die Fernbedienung dazu. Die gefällt mir jetzt optisch nicht so gut, weil die wirkt irgendwie ein bisschen altmodisch. Da hätte man schon was Moderneres machen können. Also man kann ihn auf Belüften stellen. Dann hört man die Lautstärke. Ich gehe mal näher ran. Aber von weiter weg. Man hört so ein leichtes Lüftergeräusch, ist aber nicht so wild. Dann kann man ihn auf Heizen Stufe 1 stellen. Das ist dann die Lüftergeschwindigkeit. Oder auf Stufe 2. Dann bläst er noch ein bisschen doller. Persönlich finde ich, es ist kein störendes Geräusch. Vor allem wenn man einen Fernseher laufen hat, dann hört man das fast gar nicht. Und dann kann man noch den Temperaturbereich einstellen. Ich mache es mal hier rüber. Also bis 27 Grad. Von 18 bis 27 Grad kann man ihn einstellen. Und dann kommt hier die Wärme raus. Das Glas kann man vorne abnehmen, dann kann man auch die Steinchen hier vorne tauschen. Da gibt es noch so Treibholz, künstliches, was man da reinlegen kann, wenn man möchte. Aber wenn ihr noch irgendwas wissen wollt, dann schreibt es in die Kommentare.